Schön, dass ihr eingeschaltet habt und herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal von www.motolifestyle.de. Meine Lieben, dieses Video mache ich ganz kurz außer der Reihe. Ich sitze hier im Auto und ich fühle mich, als wäre ich letztes Jahr auf dem Sachsenring gewesen. Da hatten wir nämlich auch so ein Pech mit dem Wetter. Hier regnet es gerade und ich traue mich gar nicht auszusteigen. Meine Lieben, was ich euch erzählen wollte, wir haben letztes Jahr für euch sehr aufwendig versucht, einen Rennstrecken-Mittelklassen-Vergleichstest zu absolvieren. Unter anderem Honda CBR 650R, ZX6R, Kawasaki, Triumph Street Triple RS etc. Das ist aufgrund absoluten Unwetters auf dem Sachsenring dann leider ins Wasser gefallen. Ich kann euch hier noch mal ganz kurz ein paar Videoschnitte einblenden. Und wir haben uns dann überlegt, okay, wir verschieben das ein bisschen und fahren für euch ins warme Kroatien mit den Motorrädern. Auch hier mal ganz kurz ein paar Einblendungen. Servus meine Lieben. Wie versprochen, nicht mehr am Sachsenring, jetzt im richtig warmen Kroatien. Rijeka, Rennstrecke Grobnik. Viele von euch kennen sie, falls nicht, einfach mal googeln, ist immer eine Reise wert. Hier hinter mir, irgendwo da, schaut mal. Da stehen unsere Testmotorräder für die nächsten 3 Tage. Und dann waren wir in Kroatien und haben diesen Test durchgeführt bzw. angefangen. 3 Tage Grobnik, Rijeka Rennstrecke, um für euch zu ermitteln, wer war denn 2020 die beste Mittelklasse-Trackday-Maschine. Mittlerweile ist das Thema vom Tisch, weil von der Tuono 660 Aprilia, RSV 660 und so weiter und so fort hat man damals noch gar nicht gesprochen. Deshalb wäre dieser Test, wenn wir ihn jetzt nochmal veröffentlichen würden, gar nicht mehr wirksam. Worauf ich aber hinaus will, der Test wurde von uns nicht zu Ende gebracht, weil ein sehr guter Freund von uns, mit dem wir dort vor Ort waren, einen wirklich erheblich schweren Unfall erleiden musste. Und da waren die Gedanken und alles andere natürlich überall, aber nicht beim Rennstreckenvergleichstest. Deshalb gibt es diesen fertigen Test aktuell nicht und wir werden ihn jetzt auch nicht mehr veröffentlichen. Aber nichtsdestotrotz haben wir natürlich damals gefilmt und so weiter und so fort und möchten euch wenigstens an dieser Stelle so ein paar War-Onboard-Aufnahmen der verschiedensten Protagonisten im Testfeld zeigen. Bedeutet, ihr bekommt jetzt ein paar Fahraufnahmen ZX6R, Honda CB650R und Street Triple RS. Wenn ihr mal anschauen möchtet, sehr gerne, dann bleibt einfach dran und wir hoffen, dass wir mit den aktuellen Mittelklasse-Bikes dieses Vorhaben dann 2021 für euch nochmal wiederholen können. So meine Lieben, das waren ein paar ganz kurze Infos meinerseits. Vielen Dank fürs Zuhören und jetzt viel Spaß bei den Onboard-Aufnahmen. Macht's gut, euer David.